Grüß euch miteinander, ich werde euch da vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 5, ein Psalm vom David. Los auf das, wo ich dir sage, Herr. Gib Acht auf das, wo ich seufzge. Los doch, wenn ich laut rufe, mi König und mi Gott. Zu dir bete ich. Herr, am Morgen früh hörst du mi Stimm. Am Morgen früh röste ich es Opfer und schaue nach dir aus. Du bist ja nicht ein Gott, wo Freude hat am Unrecht. Kein Böse darf bei dir inne sein. Wer hoch angeht, der steht nicht lang vor dir. Du hassest die, wo Unrecht tun. Die Lugner verstörst du am Boden. Wer mordet und bescheißt, ist dem Herr ein Gruß. Aber ich darf in dein Haus hineinkommen, wegen dir grossen Güte. Ich darf anbeten in deinem heiligen Tempel, voll Ehrfurcht vor dir. Herr, nimm mich an der Hand in dir Gerechtigkeit. Wegen meinen Finden mach mich den Weg eben zu dir. In ihrem Maul ist nichts Verlässliches. Ihres Herz will mis verderben. Ihre Gurgel ist ein offenes Grab. Geschlifferig ist ihre Zunge. Lass sie büssen, Gott. Lass sie zusammenbrechen unter ihren Plänen. Wegen allem Bösen mümpf sie weg. Sie revoluzgen ja gegen dich. Aber alle sollen sich freuen, wo bei dir unterstehen. Auf ewig sollen sie juchzen. Du gibst ihnen Scherme, drum freuen sie sich und haben deinen Namen lieb. Wer gerecht ist, der segnest du, Herr. Du umgibst ihn mit dir Güte wie mit einem grossen Schild.